Ganz herzlich willkommen zum neuen Haul-Vlog. Also mir geht's gut und heute ist der letzte Tag, wo wir in die Snowboard-Schule gehen. Und das Wetter ist auch sehr schön. Aber wieder schön ironisch gemeint. Okay, es geht eigentlich, aber wir bekommen dann wieder Schnee. Das heißt, wir müssen aber wieder die Pisten neu machen und so. Aber ja, aber es sind halt schon große Flocken, wenn man so schaut. Jo. Auf jeden Fall muss ich erst mal parat machen und dann nehme ich GoPro wieder mit. Und ja, auf jeden Fall sehen wir uns dann später. Ja, ich sehe jetzt extra dumm aus, aber ich kann auch mal sagen, ich bin jetzt bereit. Wir gehen nachher. Und ja. Es wird wieder GoPro-Aufnahme kommen. Und ich sehe beschissen aus. Yay! Bitte Lola, was ist Lola? Lola, Nein. Nein, Schatzi. Also wir gehen jetzt da und Lola ist hier. Und ja, auf jeden Fall werden wir jetzt so. Und ja, dann sehen wir uns später. Ja, ich komme jetzt daheim und zwar weil ich also keine Lust mehr habe und weil ich eh heim muss, weil wir heute in den Mann gehen. Und ja, ich muss alles Video bearbeiten und das heißt sehr viel Stress du. Und ja, ich weiß, was für Zeit es ist. Also es ist 15:12. Das heißt, ich gehe jetzt heim. Also ja, ich bin jetzt fertig. Ich habe irgendwie das Gefühl, ich habe meine Haare etwas anders gemacht. Egal, auf jeden Fall werden wir jetzt nachher gehen. Ich habe ein Video von vorgestern hochgeladen. Ich weiß nicht, ob ich das heute auch anders schaffe als von gestern. Aber ich nehme meinen Laptop mal ins Desiree mit. Und ja, ich bin aufgeregt irgendwie, weil wir dann vortanzen. Und ja, auf jeden Fall sehen wir uns später. Also dann sehen wir uns morgen. Ich breche jetzt den Vlog ab. Es ist irgendwie so 12:30 oder 12:45. Und ja, heute war ein wirklich toller Tag gewesen, weil wir dann einen Kollegen, wir haben es mit dem halt auch extrem gut gehabt. Schau auf meinem Insta-Bild. Und ja, auf jeden Fall will ich jetzt ins Bett gehen und dann sehen wir uns morgen.